Ja, ja, ich seh schon. Ich Depp hab mal wieder nicht zwischengespeichert. Bin ganz am Anfang. Aber ich glaub, ich leg mich mit dieser Handgun, ja, ich weiß, was abgeht. Das Flammenschwert. Das ist verboten, oder was? Hör auf mit der Magie! Hör auf mit der Magie. Da sind Gegner. Moment nochmal. Ich kann dich lassen. Zudem brauch ich ja Erfahrungspunkte, gell? Das ist das ganze Geheimnis. Oh. Genau. Bist du drin willkommen. Bleib stehen! War der verkehrte. Tut mir leid. Moment, von hinten. Scheiße, schon wieder tot. Ja gut, ihr seht schon, das wird nix. Das wird mir zu heikel. Ich hau jetzt ab. Und zwar geh ich zurück nach Gotha. Und wenn ich stärker bin, dann komm ich zurück nach Vengard. Moment. Die Rune nach Gotha. Jawohl, Gotha. Und Gotha ist ausgestorben, schön. Keine alte Sau ist mehr da. Außer Leichen. Und die wollten eigentlich Gotha aufbauen, schön. Gottes Willen. Schaut's denn aus? Hat denn der in der Truhe was? Nix mehr, gell? Die haben gar nix rein da. Weil sie wissen, dass ich komm. Okay, Gotha ist ausgestorben, zum zweiten Mal. Ich geh jetzt nach Faring. Ich glaub, in Vengard wird es hart. Wenn wir da fünf Feldherren ausschalten sollen und die umgeben sind von Tausenden von Orks, dann wird es auf jeden Fall nicht lustig. Ein Warka. Das ist schon wie ein Puma. Ein schwarzer Panther. Sag mal, geht's da hinten rauf, ha? Nimm das mit. Und da mal einen Dämonenpilz. Das schaut aus wie ein Weg, ha? Da die Song. Ein Weg in eine Höhle. Doch nicht. Gut. Eine Illusion. Das ist Gotha und da hinten ist Faring schön. Ein Nachbarn. Krass, ich seh sie nicht. Weil der Berg dazwischen ist. Was ist denn das? Sniper. Ein einziger, ha? Triff ich gar nicht. Den Schädel. Er hupft schön. Er hüpft. Hey, hey, hey. Freundchen. Und da haben wir noch Beeren, oder? Jawohl, Waldbeeren. Oh Gott. Und meine Adleraugen erblicken Kisten. Und bei Kisten wer ich narrisch. Bin ein Kistensammler. Oh Gott, da ist auch einer. Will gar nicht sehen. Aua, muss weg. Massiert mir den Rücken. Hab keine Lust drauf. Bitteschön. Einer is tot, gell? Zwo hammer noch. Oh Gott, ein Warg. Der war auf der Durchreise. Ihr könnt euch, Scheiße, ich meint, die spänen sich miteinander. Aber die haben wohl Hunger auf Menschenfleisch. Also auf mich. Nicht frech werden. Der Erste. Au. Blödes Vieh. Hab ich gespeichert? Schon, oder? Diesmal schon. Weg das. Ich Depp. Okay, zurück aus dem Reich der Toten. Jetzt packe ma den da schön, den Einzelnen. Der knurrt schon. Wieder grad mal treffe. Schön. Drunter und drüber. Er hat mitten rein. Lass das. Komm schon. Einer weniger. Diesmal war's eleganter. Noch zwei. Drei. Unten durch. Mitten durch. Zeig gar nicht schön. Beschiss. Schön. Dieser Betrüger. Bin ich blöd, ha? So, das Gespann schön humpelt. Aua. Weg ist frei. Rennt da lang. Zu meine Kisten komm ich schon noch, gell? So ist er nicht. Oh Gott, was ist denn das? Gottes Willen. Ein Riesenvieh. Noch eins. Eine Brücke. Schnell um. Oh Gott. Ja, wo ist denn die Burg? Die steht da oben. Meine Kisten, gell? Die wollt ich eigentlich unbedingt. Was ist denn das? Moment einmal. Da haben wir Snapper. Keine Snapper. Scavenger. Weg mit dir. Okay, geplündert. Was ist das für eine Bude? Wer wohnt da? Was? Oh Gott! Was ist denn das? Er schaut zumindest aus wie ein Troll. Ich hau ab. Hab ich gar nicht gesehen. Das bei der Größe. Und das ist scheinbar ein ganzes Rudel. Oh Gott. Hilfe! Ein Troll! Was hat der gegen mich? Hab da nichts gemacht. Ich will doch grad zu ihm da. Tippler, geil. Hast dich wohl verlaufen, was? Wie kommst du darauf? Bist hier ziemlich abseits von den Wegen und wie ein entlaufener Sklave siehst du nicht aus. Ich bin Tippler. Ich wohne hier. Was machst du hier draußen? Eigentlich bin ich Jäger, aber die meiste Zeit verwende ich darauf, meine morsche Hütte zu flicken. Wenn's dann doch mal langweilig ist, genieße ich meinen selbstgebrannten Schnaps. Willst du mal kosten? Gib her. Hier, nimm, aber sei vorsichtig. Das Zeug brennt wie ein Snapperfurz. Kannst du mir zeigen, wie man jagt? Um ehrlich zu sein, ich bin ein bisschen eingerostet und muss mich um tausend Sachen kümmern. Aber wenn du mir ein bisschen hilfst, kann ich dir zeigen, wie man mit dem Bogen umgeht. Wie kann ich dir helfen? Nicht weit von hier gibt es eine alte Ruine. Ich benutze sie oft als Nachtlager für die Jagd. Leider nisten sich dort öfters mal Goblins ein, wenn man länger nicht mehr nach dem Rechten sieht. Erledige sie für mich. Okay, gut. Goblins, kein Problem, oder? Und es war eine alte Ruine bei Faring. Moment einmal. Das sind die Orks. Erledige die Goblins in der alten Ruine vor Faring. Vor Faring. Also Faring is ja da oben. Also da oben. Und da soll irgendwo eine Ruine sein. Die Frage is, wo? Aber ich muss immer noch zugeben, ich hätt gern meine zwei Kisten, die da drüben liegen. Denn ich befürchte, ich vergiss die. Wo is denn dieses Biest gekommen? Wo is die Vieh? Ach, da is sie. Ein Ripper. Moment einmal. Jetzt, wenn ich diesen sogenannten Ripper etwas bezaubere. Haben wir den Zähmen? Wär doch das ideale Haustier. Scheiße, kein Zähmen. Doch, da. Moment. Zu schwer. Was, zu schwer? Scheiße. Jetzt hab ich meinen Zauber verbraucht. Moment, zurück. Unnötigen Zauber verbrauchen mag ich aa net, gell? Eben auf die andere Art. In den Hintern. Ich triff wieder net schön. Au, war wieder. Macht gut Schaden, ha? Hab ihn gleich. Ein Treffer noch. Geht das? Und es gibt Fleisch. Wo geht's denn durch, schön? Nach Vengard. Wo geht's da hin? Moment einmal. Ach so, natürlich, schön. Geil. Auf der Strecke kann eventuell auch irgendwas zum Entdecken sein. Aber erst einmal mag ich meine Kisten. Eine Brücke, schön. Da, ein Dorf. Geil. Ich könnt mal schnell grillen, oder? Moment, ich hab einen Haufen Fleisch. 36 Stück. Jetzt hab ich 111. Jetzt mach ich bald einen Fleischanlauf. Wo ist denn der zweite Ripper? War ein Treffer. Janik. In die Schnauze. Oh, oh. Weg. Und glaub ich, bin ich Hackfleisch. Das sind bloß ein paar Piercing, gell? Halb so schlimm. Ja gut, Ripper sind weg, jetzt haben wir nur noch diese verdammten Snapper. Und das waren zwei Stück. Drei Stück. Schön. Eine versteckte Kiste. Feuerball, Nebel. Und scheinbar haben sich die Viecher wieder geheilt. Er kommt eh schon. Trifft nicht schön. Er ist so schlank. Jetzt aber. Ich befürchte, mit Schwert ist da nicht so viel zum Ausmachen. Vor allem nicht gegen drei. Die san ja relativ flott, die Viecher. Ich aber aa. Vor allem, wenn ich gejagt wier. Aua. Unverschämtes Luder. Hackfleisch, ha? Ja, da. Scheiße!